Botswana liegt in der Mitte der südlichen Afrika, umgeben von Simbabwe, Namibia und Südafrika. Im Norden des Landes prägen drei Flüsse große Tierreservate: der Chobe, der Savuti und das fingerförmige Delta des Okavango. Die Wüste Kalahari beherrscht den Süden Botswanas. Unsere Reise beginnt am Okavango und endet am Chobe. Der Okavango entspringt in den Bergen Angolas. Bei seinem Eintritt in den Norden Botswanas ist er ein mächtiger Fluss. An seinen Ufern finden sich zahlreiche Siedlungen, bestehend aus riedgedeckten Rundhütten. Die Zeit scheint hier stehen geblieben zu sein. Erste Kontakte zu einheimischen Kindern sind rasch hergestellt. Kilometer weiter südlich wird der Okavango zunehmend vom unergründlichen Sand der Kalahari, von Schilf- und Papyruspflanzen und von Milliarden von Seerosen behindert. Der Strom fließt jetzt träge dahin. Mit seinen vielen Wasserpflanzen bietet er einen idealen Lebensraum für Flusspferde, Krokodile und Wasservögel. So auch für dieses Blaustirnblatthühnchen. Es lebt auf großem Fuße. Mühelos läuft es damit über die Blätter der Wasserpflanzen. Kilometer nach seinem Ursprung in Angola verzweigt sich der Okavango zu einem riesigen Delta mit zahllosen schmalen Wasserarmen. Bevor der Fluss, der nie ein Meer erreicht, im unendlichen Sand der Kalahari versinkt, wird er so flach, dass ihn die Eingeborenen nur noch mit ihren kiellosen Einbäumen, den Mokoros, befahren können. Für uns endet die Bootsfahrt auf dem Tamalakane, einem Ausfluss des Deltas am Crocodile Camp. Ein Mietwagen mit Allradantrieb bringt uns in das Moremi-Wildschutzgebiet. Nur ein kräftiger Bock betreut diese große Impala-Herde. Ständig ist er damit beschäftigt, seinen Harem zusammenzuhalten und jüngere Konkurrenten zu vertreiben. Ganz in der Nähe machen sich einige der von ihm verjagten Jungböcke für den Kampf um die Macht fit. Führt über die urtümliche Third Bridge. Erst nach gründlicher Inspektion wagen wir uns in vorsichtiger Fahrt darüber.
Vorbei an zahlreichen Seen und Sümpfen erreichen wir in einer völlig unberührten Landschaft das einsame Kakanaka-Camp im Norden des Morimi-Parkes. Das Camp weist weder eine Umzäunung noch irgendwelche zivilisatorische Einrichtungen auf. Es gibt keine Duschen und kein Trinkwasser. Außer uns auch keinen Menschen. Während Bernd den Wagen entlädt, kümmere ich mich um das Abendbrot. Wir wollen frühzeitig essen, damit uns Hyänen oder Löwen in der rasch hereinbrechenden Dunkelheit nicht die Mahlzeit streitig machen. Zusammen mit dem Aufbau unseres kleinen Zeltes ist auch das Abendbrot fertig. Recht kühl, nicht morgens? Am Morgen genießen wir das Fehlen jeden technischen Geräusches, die vielfältigen Tierstimmen und das beeindruckende Frühstückspanorama. Als die Zebras überraschend die Flucht ergreifen, entdeckt Susan das Flusspferd, welches uns schon in der Nacht zuvor am Zelt Gesellschaft leistete. Durch uns beunruhigt, sucht das mächtige Tier, welches sich nachts als gar nicht ängstlich erwies, sein Revier auf. Als Susan sich langsam weiter nähert, geht es auf Tauchstation. Susan will unbedingt ein Foto vom aufgerissenen Flusspferd rachen. Das Tier fühlt sich provoziert. Schließlich kommt es zu der gewünschten aggressiven Drohgebärde. Beim Verlassen des Morimi-Parkes stoppt Bernd abrupt den Wagen. Ein großer Elefantenbulle blockiert den Weg. Bedächtig kommt er näher. Bernd filmt konsequent weiter, obwohl ihm das Herz in die Hose fällt. Erst in letzter Sekunde weicht uns das mächtige Tier aus. Unbehelligt fahren wir auf weißer Sandspur unter Schirmakazien durch eine traumhaft schöne Landschaft in Richtung Savuti-Marsch. Wir erleben die Marsch und das Flussbett des Savuti vollkommen trocken. Die wenigen Wasserstellen sind versiegt. Seit Jahren hat es nicht geregnet. Neben einem fast ausgetrockneten Wasserloch finde ich die Reste eines Elefantenskelettes. Makaber erinnert es an das Drama, welches sich hier abspielte. Auf dem Campground wurden die Dächer der Duschhäuser von verzweifelten, durstigen Elefanten, die das Wasser witterten, zerstört. Weil wir wissen wollen, ob hier größere Tiere überlebt haben, fahren wir durch das Bett des ausgetrockneten Savuti River in den östlichen Teil des Reservates. Als wir das andere Ufer erreichen, flüchtet eine Zebraherde. Die Tiere sind wohl genährt. Da sie täglich Wasser brauchen, muss hier irgendwo noch welches vorhanden sein. Dann begeistert uns eine Giraffe an einem ergiebigen Wasserloch.
Kreisende Geier führen uns zu einer Gruppe satter, müder Löwen. Die Giraffe vom Wasserloch folgt uns. Andere gesellen sich dazu. Ahnungslos kommen die Tiere näher. Schließlich bemerken sie den Löwen und galoppieren in wilder Jagd davon. Der König der Wüste ist von der Aufregung vollkommen unbeeindruckt. Nachmittags entdecke ich an einer Wasserstelle Elefanten. Das Wasser ist flach und knapp. Die Tiere trinken nur langsam und vorsichtig von seiner Oberfläche. Keines der Tiere nimmt ein Bad. Das schont den Boden und verhindert das vorzeitige Versickern des Wassers. In einem benachbarten Tümpel geht es umso lebhafter zu. Hier wird geplanscht, geduscht, gesuhlt und gebadet. Die sprichwörtlich dicke Elefantenhaut bedarf täglich intensiver Pflege zum Schutz gegen Insekten und die Sonne. Eine noch junge Kuh bemerkt uns. Da Elefanten schlecht sehen können, versucht sie Witterung aufzunehmen. Das misslingt, weil wir gegen den Wind stehen. Plötzlich nähert sich eines der Tiere rasch und bedrohlich. Auge in Auge mit uns beginnt sich der Elefant nur wenige Meter neben der Kamera zu pudern. Dann fühlt er sich doch gestört und zieht langsam ab. Wir können uns nicht trennen. Bis in die Dämmerung beobachten wir weitere dieser liebenswerten, imposanten Dickhäuter. Das sind unvergessliche Eindrücke. Am frühen Morgen hoppeln wir mit dem Wagen auf sandigem Wellblech ostwärts zum Schobe. Der Fluss ist nach der Trockenheit der Savutimarsch eine angenehme Überraschung. Hornraben stolzieren prächtig wie die Musketiere am Uferrand entlang. Nächtelang haben wir gerätselt, wer neben unserem Zelt eigenartige, tiefe, grunzende Laute von sich gab, bis wir herausfanden, dass sie es waren.
Susan ist von einem stattlichen Kudu-Bock fasziniert. Als wir ihm vorsichtig folgen, entdecken wir die zugehörigen weiblichen Tiere. Kudus haben ein hervorragendes Gehör. Sie sind außerordentlich scheu und deswegen nur schwierig zu beobachten. Umso dankbarer bin ich für diese Aufnahmen im Licht der untergehenden Sonne. Am nächsten Morgen kümmert sich Susan um unsere Wäsche. Das Wasser wird direkt aus dem Schobe heraufgepumpt. Für uns ein willkommener Luxus. Schon regt es sich auf der angrenzenden Wiese. Zebramangusten kommen interessiert näher. Die zutraulichen Tiere verständigen sich mit zwitschernden, zum Teil vogelähnlichen Lauten. Ihre Nahrung besteht vorwiegend aus Insekten und Larven. Sie können aber auch Schlangen töten. Die Zebramangusten inspizieren die Kamerakiste und sehen auf Stuhl und Tisch nach Essbarem. Schließlich klauen sie Susans Schuh. Durchs Tele beobachte ich eine stattliche Herde Wasserbüffel. Getreu dem Motto Jagd ist Naturschutz wurden zahlreiche Tierarten im reichen Europa ausgerottet. Bewundernswert ist es, dass die ärmeren afrikanischen Länder große Gebiete für Tierreservate zum Erhalt der Arten zur Verfügung stellen. Jäger halten Büffel für bösartig, weil sie verwundet ungemein gefährlich werden können. Wir kennen die Tiere friedlich und eher scheu. Und auch hier gibt es, nachdem wir entdeckt worden sind, eine wilde Flucht. Plötzlich und fast geräuschlos erscheint ein Elefant hinter unserem Wagen.